Grün, Grün, Grün spielen wir jetzt mit Power Chords. Ich habe schon erwähnt, man kann ja alles mit Power Chords begleiten, man kann auch Melodien spielen mit Power Chords. Aber ich sage mal, da eine kleine Übung, was aber lustig ist mit Power Chords und man kann es auch ein bisschen rockiger machen. Das mache ich euch jetzt vor. Ja? Am Anfang auf der 8. Bund E-Seite, rauf zur A-Seite, 10. Bund sind wir da und dann werfen wir die Skala zurück, die Tonus zurück. 10. Bund E-Seite. Und jetzt wieder ein C-Dur Dreiklang und wieder von 10. Bund weg. Wieder Dreiklang. Rauf wieder Dreiklang. Okay, jetzt spielt zweimal auch ein bisschen rockiger. 1, 2, 3, 4. So, bitte wiederholen, langsam abspielen. Falls ihr Fragen habt, einfach schicken. Viel Spaß, brav die Hände waschen, Rock'n'Roll.